Yo, liebe Malonzo Gang, heute reagieren wir auf Böse Onkels, Nichts ist für immer da. Ja Leute, dieser Titel gehört wirklich mit zu einer meiner absoluten Favorites. Es gibt ja viele Leute, wisst ihr ja Bescheid, Nichts ist für immer da ist auf jeden Fall mit einer davon. Nichts ist für die Ewigkeit auch ein guter Titel, Paradies ist auch mit einer meiner Lieblingstitel. Aber dieses Lied, Nichts ist für immer da, ist auf jeden Fall einer meiner Favorites. Und ja Leute, wir reagieren heute zusammen nochmal darauf. Und falls ihr neu seid und an den Videos oder Reactions interessiert seid, lasst doch gerne ein Abo da, gerne einen Daumen nach oben. Schreibt ein nettes Kommentar, eure Meinung zum Lied natürlich gerne in die Kommentare. Und jetzt würden wir einfach anfangen zu starten. Ihr wisst Bescheid, Road2000 Abonnenten, das würde mich mega freuen. Und wir starten einfach mal rein. So Leute, ich würde sagen, wir starten einfach mal rein mit Böse On Kids. Nichts ist für immer da. Ich finde auch das Musikvideo mega geil dazu. Also Musikvideo ist ja ein Lyrics Video. Schon ein cooles Lied. Könnt ihr ja gerne mal eure Meinung reinschreiben. Die Stimme da drauf. Das Herz verhärtet, Kopf im Strick. Ein Tag wie jeder andere. Ohne Liebe, ohne Glück. Ein Schlitz nach vorne. Und zwei zurück. Ein Fairpart. Nichts hat bestanden. Geil. Nicht mal das Leib. Und selbst die größte Scheiße. Motiviert. Geht mal vorbei. Lass es zu. Dass die Zeit sich um mich kümmert. Hör mir zu. Und mach es nicht noch schlimmer. Ihr könnt ja mal in die Kommentare schreiben, wann dieses Lied rausgekommen ist oder auf welchem Album. Ich weiß es nämlich gerade nicht. Könnt ihr gerne mal reinschreiben. Ne, aber das Lied ist hammermäßig. Also es zählt wirklich mit zu einer der besten Onkelslieder in meiner Sammlung jetzt. Also nicht jetzt allgemein. Das kann ja sein. Aber ich meine jetzt für mich persönlich die Favoriten ist das mit eines der besten. Für mich. Denn es gibt einen neuen Morgen. Neuen Tag. Neues Jahr. Es macht dich belogen. Nichts ist für immer da. Hammer. Die Angst vor Schlimmeren treibt dich voran. Denn alles, was du sagst. Von Anfang an waren kleine Tragödie. Der Text ist so geil. Und Liebe und Tod. Und Armut und Elend. Sehnsucht und Not. Jo. Die Stimme von Kevin. Nicht mal das Leid. Und selbst die größte Scheiße geht mal vorbei. Das ist ein Klepp, Alter. Lass es zu, dass die Zeit sich um dich kümmern. Hör mir zu und mach es nicht noch schlimmer. Denn es gibt einen neuen Morgen. Neuen Tag. Und neues Jahr. Schmerz hat dich belogen. Nichts ist für immer da. Hammermäßig. Eure Meinung gerne in die Kommentare. Das ist Astrein. Das ist so, Lohna. So ein schönes Lied. Ich hab bestand. Nicht mal das Leid. Und selbst die größte Scheiße geht mal vorbei. Lass es zu, dass die Zeit sich um dich kümmern. Hör mir zu und mach es nicht noch schlimmer Skangonzo in die Kommentare schreiben auch wenn das nicht sehen wird aber trotzdem könnt ihr ja gerne reinschreiben Denn es gibt einen neuen Morgen einen neuen Tag ein neues Jahr Schmerz hat dich belogen Nichts ist für immer da Lass es zu dass die Zeit sich auf mich kümmert Hör mir zu und mach es nicht noch schlimmer Denn es gibt einen neuen Morgen einen neuen Tag ein neues Jahr Schmerz hat dich belogen Nichts ist für immer da Schon stabil das Lied Wirklich, kläpp Nicht nur Neffen Das ist schon Mit eines Wirklich mit einer der Top Lieder von den Oncates Meiner Meinung nach Nicht schlecht Lyrics sind gut Auch wer das erstellt hat Wie ein Kindergartenlied Das hat sich angehört Nicht böse gemeint Bier als wär man im Kindergarten Also Ne, nicht von den Lyrics Aber so von der Gitarre her So ein bisschen friedlich und so Ne, auf jeden Fall Das ist wirklich mit eines meiner Favorite Songs von den Oncates Ähm Natürlich Nichts ist für die Ewigkeit Wir haben noch lange nicht genug Paradies Das sind alle Songs Die sind auch hammermäßig Aber das ist schon So dieses High-End Ding Weißt du so Das, das Ding ist gut Auf jeden Fall Ja, das war richtig geil Ja Leute Das war Böse Oncates Nichts ist für immer da Ich hoffe Euch hat es gefallen Ich hoffe Ich konnte euch mal Mein Ultimativ Favorite Song Von den Oncates Ein bisschen näher bringen Ich hoffe natürlich Euch hat das Video gefallen Wenn ja Schreibt gerne nette Nette Kommentare Natürlich auch Vorschläge Lasst gerne ein Abo da Für die tausend Abonnenten Und gerne einen Daumen nach oben Das würde mich ebenfalls Mega freuen Und Ich bin auf jeden Fall gespannt auf eure Kommentare Und danke für den Support Auf den letzten zwei Videos Über 500 Aufrufe Das freut mich auf jeden Fall Dass es euch so gefällt Auch die Daumen sehen gut aus Deswegen Danke Leute Auf jeden Fall Wir sehen uns beim nächsten Video wieder Beim nächsten Stream Samstag 19 Uhr Mittwoch 19 Uhr Freitag 19 Uhr Kommt ein neues Video Habt jetzt einen positiven Tag Ich bin auf jeden Fall Und dann Ich bin auf jeden Fall